So, heidi ho meine Lieben und willkommen zu einem neuen Let's Play Part von The Legend of Zelda The Wind Waker. Mein Name ist Lena und wir sind gerade in Ganons Castell. Ja, ich habe mal nachgeguckt, weil ich kam hier ja einfach nicht weiter. Und die Schwerter zeigen in die Richtung, ja schon, aber die Griffe. Ja, das wusste ich natürlich, ne? Wer weiß sowas schon nicht. Dreckiger Drecks, Arsch. Diesmal gehe ich auf den richtigen Weg. Autsch. Aua, das reicht mir jetzt ganz langsam, den Arsch. So, der Griff zeigt da drauf. Alright. Das scheint richtig, ja. Oh Gott, jetzt geht das wieder los. Nein! Ich kann das nicht. Mann, oh. Mann, na. Oh, das Arschloch. Oh, Schwein. Oh, ich bin wieder tot. Oh Gott, ich finde nicht so was vom Tod. Oh Gott, ich finde nicht so was vom Tod. Oh Gott, ich habe auch so gern eine Fee. Stirb! Da lang. Okay. Verdammt. Ich will nicht mehr. Ich mag die nicht. Oh, warum sind das so viele? Oh nein. Boah, das ist so dumm, ey. Lena. Ernsthaft. Ja. So. Hier lang. Noch ist nicht aller Tage Abend, meine Lieben. Na, oder doch. Na, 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 na. Muschi, du. Muschi, du. Das hurts. Ich sterbe hier noch. Ich sterbe hier noch. Du bist mir nicht sympathisch, mein Lieber. Ich habe es doch fast. Ich bin total konzentriert. Ich bin total konzentriert. Mann, oh, ist der so. Ich kratze hier noch ab, ey. Das waren jetzt wie viele drei? Oh. Oh man. Arschloch. Du bist so ein Wichser, ne? Ohne Scheiße. Nein. Ja. Ohne Mist. Das ist nicht lustig. Oh, wie viel kommt er noch? Ich will jetzt Omi-Suppe. Ich leg sie schon mal an. Oh, Gott. Oh, wieder das. Yeah. Da rein. Ein Moment, ich brauche kurz eine kleine Verschnaufpause. Nochmal durchatmen. Weiter geht's. Oh Gott. Oh Gott, ich brauche mal unbedingt Feen, ey. Ich glaube, ich gehe noch mal raus und hole mir dann sowas. Ich habe schon keinen Bock mehr auf Schattenkrieger. Ich habe die so oft besiegt jetzt schon. In your face, bitch. Oh, das war's. Oh, wir wohnen da voll. Mal sehen, was ich hier so kriege. Oh, du hast die Lichtpfeile gefunden. Du kannst durch Drücken von Erd zu ihnen umschalten. Die Kraft des heiligen Lichts ist nun mit dir. Schön. Es leuchtet. Ich mag's. Weiter geht die Wildefahrt. Oh Gott. Oh. Oh. Oh, die nutzen ja echt viel. Hätte ich die mal vorher gehabt. Haha, du Lutscher. Gepound bei mein Lichtpfeil. Hehehe. Cool. Ich will die Machete. Na, na, na. Hehehe. Oh. Oh. Oh, das war richtig. Ich dachte, ich muss den Lichtpfeil kaputt machen. Aber gut. Oh. Ich speichere hier. Ich speichere hier. Hier, hier. Ich will mir noch... Ich will mir noch eine Fee und Suppe holen. Ähm, ich mach hier dann kurz einen Cut und wenn ich das wieder hab, dann melde ich mich wieder. Sonst ist das so blöde. Also, bis gleich. So. Ich bin wieder da. Und ich habe mir drei Fee geholt. Yeah. Drei Stück. Ich mein, Omas Suppe, ähm, heizt zwar bei den Herzen und Magie komplett. Aber, ähm, ich hab doch lieber drei Lebensversicherungen nennen. Und, äh, ja. Das war jetzt gerade voll nervig, aber was soll's. Ähm. Ich hab Angst. Ja. Sehr, sehr angst. Aber, ähm, naja. Ich werd mal gucken, was es hier so gibt. Scheiße. Ha! Ja. Ja. Oh, komm. Ah! Hab ich mich erschrocken. Sterb! Oh. Ich hätte nicht gedacht, dass er mich sieht. Verdammt. Ah, dann muss man wohl die Dinger hier besiegen. Bist du tot? Hey. Oh, ich hab so Angst. Ich weiß nicht, was da jetzt auch gleich kommt. Da kommt die Scheiße. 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 Vielleicht kann ich den einen hier runterlocken. Hi. Ey. Oh. Doll. So. Würde mal sagen, die Lichtpfeile sind schon geil, ne? Nein. Nein. Oh. Sieht doch mal gar nicht so schlecht aus. Oh Gott. Oh, scheiße. Scheiße, scheiße, scheiße. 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 Warum habe ich den nicht eher im Spiel gehabt? Finde ich mal voll unsozial. Oh. Hihi. So. Ich will nochmal speichern. Ich hab Angst, dass hinter jeder Tür Gannendorf ist. Mann. Oh, oh. Das sieht mir auch noch so aus. Wow. Ein Vorhang. Ein Wallender. Schön. Selda liegt in einem Bett. Gannendorf. Selda. Bett. What the fuck. Da läuft doch was. Link. Trau ihnen nicht. Selda ist böse. Sie ist eingeschlafen. Warte. Wir haben eine Beziehung. Nein. Überstürze nicht. Pass sie nicht an mit deinen Grabschern. Wage es ja nicht. Ich kann ihre Träume sehen. Meer. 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 Und noch mehr, mehr. Okay, wir haben es verstanden. Nichts als Meer, so weit das Auge reicht. Ein Meer, in dem es nicht einmal genug Fische gibt, um einen zufriedenstellenden Fang einzuholen. Und an dessen Trostlosigkeit sich nichts ändert, egal wie weit man auch schwimmt. Ja, das habe ich auch schon bemerkt. Was waren doch gleich wieder die Worte des Königs von Hyrule? Die Götter haben Hyrule versiegelt und verbannt. Und sie haben ein Volk hinterlassen, auf das es Hyrule eines Tages wieder aufleben lasse? Dass ich nicht lache. Eine Handvoll Inseln im Meer und ein paar Menschlein, die nicht besser sind als das welk gewordene und zu Boden gefallene Laub eines sterbenden Baumes. Ach, so schöne Metapher. Was könnten sie schon vollbringen? Versteht ihr es denn immer noch nicht, ihr kleinen Narren? Wow, mein Kontroller. Die Götter haben euch verstoßen. Und weiter konnte ich nicht. Ich habe auf dich gewartet. Auf dich, der du dich als würdig erweist, vor mich zu treten. Nur dafür bist du überhaupt zum Helden geworden. Und jetzt tu mir einen Gefallen und enttäusche mich nicht. Warte mal. Warte mal. Ich will aber gar nicht... Oh Gott. Oh Gott. Zelda, wach auf. Oh Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh Gott, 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 oh Gott. Oh, das geht sogar. Ah, das muss ich nur ruhen. Oh, oh. Oh Gott. Oh Gott, oh Gott. Oh Gott. Was macht der da? Crazy oder was? Oh Gott. Er hängt nur noch am Schwanz fest. Der schreit ja so nach Schwachbinden. Oh Gott. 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 Ich bin total konzentriert gerade, es tut mir leid. Hey Gun, what's up? Oh Gott. Oh Gott. Nein! Ich habe zu lange gewartet. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Das war aber noch nicht alles. Das kann nicht alles gewesen sein. Oh shit. It freaks me out. Oh Jesus. Holy Jesus. Was kommt? Ja ne ne spinne. Oh Gott. Oh. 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 Oh, oh. Und das ist nicht ein Problem. Oh. Gibt es getroffen? Ich glaube nicht. Komm schon! Gut, jetzt einfach. Die Fledermäuse nerven am meisten. Au, au. Autsch. Das tat weh, ne? Geil. Auch gesessen? Oh, mein Herzmüge oder so. Natürlich nicht. Boom! Haha! I'm so afraid of Ganondorf. Oh Gott. Aaaaah! Ja. Mhm. Alles klar. Ja. Shit. Das wird ja lustig. Autsch. Ah! Gott. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Heilige Scheiße. Ich kann mal eine schöne Gemüse nehmen. Fuck, was mache ich denn jetzt? Ah, er macht super. Natürlich nichts! Au. Au. Au, beia. Ouch. Ich mag sie nachgehen. Gib mir bei dir. Geht mir weg, bitte. Oh Gott. He's coming! Oh Gott. Nein! Ah! Hilfe! Autsch! Nein, au! Au! Au, was ist los mit dir? Bist du behindert oder so? Aua! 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 Jetzt lass mich in Ruhe! Scheißvieh! Aua! Nein, du Kackvieh! Alter! Aua! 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 Ach Since I Left! SMAOT! Prends, sainkam ich! Was? Ich bin gerade voll konzentriert. Oh je. Au. Auuuch! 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 Nein! Ich falle jetzt alles weg! Nein! Oh mein Gott! Was ist das für ein Hurensohn? Autsch! Nein! Aua! Manu! Verpiss dich! Verpiss dich! Ich mach jetzt hier mal voll unsozial so einen Cut, ne? Ähm... Sei dann das nächste Mal dabei, falls dass ich hoffentlich also Ganondorf besiege! Einmal hab ich ihn getroffen! Ich schätze, ich muss ihn noch zweimal treffen! Oh mein Gott! Naja, bis zum nächsten Mal! Ciao! Bis zum nächsten Mal! Bis zum nächsten Mal! Bis zum nächsten Mal!